Furiosa, wir sind zu weit weg. Furiosa! Sie haben Furiosa! Als ich ein Kind war, änderte sich meine Welt für immer. Meine Mutter war großartig. Und er hat mir alles genommen. Wen haben wir denn da? Sie kommt von einem Ort des Überflusses. Das ist unser Schicksal. Meine Kindheit. Meine Mutter. Ich will sie zurück. Ich will sie zurück. Was du auch tun musst. Egal wie lange es dauert. Versprich mir, dass du wieder nach Hause kommst. Beschütze den grünen Ort. Es ist Zeit zu nehmen, was rechtmäßig uns gehört. Achtung! Fertig! Los! Wo willst du hin? Zu voller Hoffnung! Es gibt keine Hoffnung! Wenn du ihn findest, gehört er mir. Es wird immer Krieg geben. Aber um nach Hause zu kommen, kämpfte Furiosa gegen die ganze Welt. Die Welt. Kennst du mich noch? Die Welt. Das war das Haus. Ich habe die Zeit. Es war's. Ich werde mich noch. Ich werde dich nicht mehr. Es ist nicht mehr. Es gibt es nicht mehr.